Unterschiede zwischen Österreich und Deutschland. Essen, Teil 2. Das Gemüselaibchen. Die Gemüsefrikadelle. Das faschierte Laibchen. Das Fleischlaberl. Die Hackfleischfrikadelle. Die Bulette. Der Knödel. Der Kloß. Die Pommes. Die Fritten. Das Erdäpfelpüree. Das Kartoffelpüree. Der Kartoffelbrei. Das Frankfurter Würstel. Das Wiener Würstchen. Die Palatschinke. Der Pfannkuchen. Der Krapfen. Der Berliner. Die Fisolen. Die grünen Bohnen. Der Karfiol. Der Blumenkohl. Die Kohlsprossen. Der Rosenkohl. Das Blaukraut. Das Rotkraut. Der Rotkohl. Der Blaukohl. Die Karotte. Die Möhre. Wenn euch das Video gefallen hat, klickt auf Like und abonniert den Kanal. Bis zum nächsten Mal. Auf Wiedersehen.